Wie viel Mal hat die Zahl 100 in 1000 Platz? Gar nicht. Salut zusammen, da ist der Lionel. Ich bin mal wieder unterwegs in Basel. Hinter der Kamera steht der Olli, ein sehr, sehr cooler YouTube-Kanal, der unten verlinkt ist. Lohnt sich sehr zum Abchecken. Das nächste Video ist ein Q and A, das heißt, wenn ihr Fragen an mich habt, dann schreibt sie einfach hier in die Kommentare. Ich tue das dann screenshotten und es kommt im nächsten Video vor. Aber das nächste Video ist nicht am Montag, sondern am Dienstag. Also erst am Dienstag am 6 Uhr, nicht wie immer am Montag am 6 Uhr. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz? Adelinda, sag du das. Ja. 8? Ich weiß es nicht, ich habe keine Ahnung. Hast du einen Schweizer Pass? Ja. Bruh! Wieso? Für was? Für was sollte ich das jetzt wissen? Ich weiß nicht, aber schon wählen. Kannst du mir irgendeinen Bundesrat nennen? Ein Bundesrat? Bundesrat ist doch in Bern. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz eigentlich? 7. Und kannst du mir einen nennen davon? Ja, das ist der Ueli Maurer. Uli Maurer. Uli Maurer. Der Ueli Maurer. Maurer. Oha, hure gut. Alle sagen den Maurer. Immer, alle sagen wirklich den Maurer. Wie findest du ihn? Ich finde, ich bin für SVP und ich finde auch mega gut. Uli Maurer ist Präsident von... Ueli Maurer hat gestimmt. Was ist der häufigste Nachname in der Schweiz? Müller. Oha, das stimmt. Müller? Müller. Müller. Rainer. Also ich weiß, dass Müller sehr, sehr häufig... Hussein. Ab 3. Was genau ist der Röstigraben? Etwas mit dem Krieg, glaub. Nein, ich weiß auch nicht. Röstischer Essen? Röstigraben? Ja. Ich glaube, irgendetwas zum Essen. Ich kenne nur den Bärengraben. Wo ist der Bärengraben? Scheiße. Weiß nicht. Was hat man so bei euch in Deutschland für ein Klischee über uns Schweizer? Bruder, man mag euch Schweizer gar nicht. Sorry, Bruder. Man mag euch Schweizer nicht. Klar, am Wochenende beim Einkaufen nervt es schon, wenn dann die ganze Schweizer nach Deutschland kommt zum Einkaufen, aber sonst. Also halt einfach zu viele Schweizer in Deutschland. Ja. Ausschaffen sollte man. Nein, das jetzt nicht, aber ist schon ein bisschen viel. Kannst du mir 3 Schweizer Berge nennen? 3 Schweizer Berge. Matterhorn, Saas-Fee und... Saas-Fee ist ein Ort. Berge, Scheiße. Ich bin schlecht in Geografie. Matterhorn. Horn. Ist das Schweizer Berg? Ja. Ich kenne keine Berge. Kannst du mir 3 Schweizer Berge nennen? Nein. Matterhorn. Tiefvorspitze. Ich soll nicht wollen sagen. Arda. Arda. Schicke Uhr übrigens, ist es... Na, was ist das für eine? Oh, der Mapike. Ja, was hat die gekostet? Ja, 30'000. Wirklich jetzt? Ja. Bist du reich? Also reich nicht, nein. Ich spare. Was sollten wir Schweizer über den Kosovo wissen, was wir jetzt nicht wissen? Ich mit alle nach Kosovo gehen. Geilste Stadt. Und du bist selber nach... Geilste Stadt? Nein! Nein, geilste Stadt. Das sind einfach Maschinen aus dem Kosovo. Einfach Maschinen und so bescheiden. Ja, bescheiden. Ja. Wann hat der Zweite Weltkrieg begonnen? 1934, keine Ahnung, Bruder, du fragst mich was. Sehr nah, sehr nah. Ehrlich jetzt? Ja. 1600 irgendwas, Bruder, keine Ahnung. Ich tue eine kleine Hint geben, es war eigentlich genau vor 80 Jahren gewesen. Das heisst, welches Jahr ist das? Vor 80 Jahren ist es gesehen. Ja. Die Moin, bruh. Ist gar kein Plan. 1948, keine Ahnung. Ist 48 gesagt? Okay, warte. Es ist das Jahr genau 80 Jahre her, seit er angefangen hat. Welches Jahr ist das also gewesen? Ui, wahrscheinlich muss ich rechnen. Tatjana. Warte. Mathematik ist ja meine Stärke. Einfach 2019 minus 80, das ist nicht so schwierig. Ah doch, okay. 1939. Also es ist einfach 2019 minus 80. Warte. Keine Ahnung im Fall. Ich check's nicht. Ich hab gedacht, ich bin gut im Mathe. Was hast du denn für eine Note? 4,5. Ja, das ist schon nicht schlecht. Aber also im Gym, oder? Nein, im A. Im A, aha! Ja gut, dann. Okay. Wie viel Moll hat 100 in 1000 Platz? 100, wie viel in 1000? Ja. Zweimal. Zweimal, also zweimal 100 gibt 1000. Zweimal 100. Nein, geht nicht. Geht nicht. Geht nicht. Wieso? Ja, halt. Oh Mann. Also 100 in 100. 100 in 1000 was? Wie viel Mal hat die Zahl 100 in 1000 Platz? Gar nicht. Das kann ich dir nicht. Wenn ich 100 mal zeige, gibt 10.000. 100 mal 2? Ja. Ja. Du meinst 100 hoch 2? 100 hoch 2. Genau, aber wie viel mal 100 mal was gibt 100 mal 1000? 2, 1000. 100 mal 2 gibt 1000? Ja. Bist du dir ganz sicher? Ja. Bist du sicher, dass die Uhr wirklich 30'000 ist und dass du nicht verarscht worden bist? Safe. Ich bin dort gewesen, ich bin gelaufen. Und dann denke ich, eine Frau und dann unter dem Röckli hat man etwas gesehen, aber... Wieso gehst du ja dort spienzeln? Das ist gesehen, wenn es euch gefallen hat, dann würde es mich sehr freuen, wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet und vielleicht irgendwelchen Kollegen oder Kolleginnen empfehlt. Und bis zum nächsten Mal, Dienstag am 6. Ich freue mich auf eure Fragen. Tschüss!